Gibt Salsiccia, Forza Italia und ein bisschen Fenchel hat es auch noch drin. Wenn wir ja schon Richtung Italien, Sizilien runtergehen, dann brauchen wir natürlich eine fantastische Salsiccia. Ich habe extra eine besorgt, wirklich vom Rapelli. Ich sage jetzt das hier offen, obwohl man keine Werbung schaltet, weil es muss schon so Richtung Italien runtergehen. Und dann, was brauchen wir sonst noch? Und dann machen wir heute mit Penne. Es ging auch mit den anderen. Mit Spaghetti zum Beispiel? Ging es auch, sehr gut sogar, genau. Ich nehme Fenchel. Ich finde, es passt. Salsiccia mit Fenchel passt. Schweinsbratwurst. Genau. Was eine Salsiccia eigentlich ist, hat Entschuldigung, immer ein bisschen ist so eine grobe Schweinsbratwurst, Fenchel drin. Genau. Darum Ja. passt das sicher Die gut hat zusammen. aber keins drin, für die, die nicht gern haben, aber dann mache ich dafür Fenchel rein. Perfekt. Oder? Ich habe gehackte Tomaten, Peterli, tut das Ganze aber noch mit Rotwein ablöschen. Verschiedene stetige Gewürze und für den Anfang ein bisschen Olivenöl natürlich. Was können wir noch mehr sagen? Das wird gourmetmäßig. Aber Schnell gemacht. Natürlich würde ich das probieren. Unbedingt. Bis nachher. Unbedingt. Soll ich noch ein bisschen Wein lassen für dich, für den Ja, Schluss? Nachher zum Anstoßen. Das ist gut. Natürlich. Also, bis nachher. Bis Ich nachher. lege gerade los. Juhu! Ciao, Tschüss. Ciao. Merci. Hoi. So, bis jetzt haben wir den Fenchel klein geschnitten, Peterli auch klein geschnitten. Schalte jetzt das Wasser für die Penne. Dann können wir schon Pasta kochen. In der Zwischenzeit tue ich die schöne Salsiccia, die schöne grobe Schweinbratwurst zerstören. Wie mache ich das? Muss ich einfach diese Hülle wegnehmen. Der Anfang ist schwierig und nachher geht's. Die haben das so schön gemacht und ich komme jetzt zum Zerstören, gell? Aber so ist halt das Leben. Ich kann also rausdrücken. Ah, jetzt. Jetzt habe ich. Wasser kocht, gebe unser Salz dazu und Pasta ins kochende Wasser. Pasta aber immer ein bisschen rühren, nicht, dass es schon hier am Boden hockt. Ja. Und dann lassen wir da die kochen. Aber bitte nicht vergessen, ich gehe hier weiter mit meinem Wurst raus. Ich will am Schluss wie so eine Hackfleisch haben. Aber nicht einfach Hackfleisch, die ist wirklich mit all diesen Aromen. Wenn man hier gern scharfe Wurst hat, kann man auch mit so einer Wurst mit Peperoncini schon machen, sonst kann man nachher dazu geben. Hast du schon so gemacht, so Wurst zerstören, zum Soße machen. Ist noch fein. Habe alle die ganze Wurst auseinandergenommen. Ich kontrolliere noch meine Nudeln. Ich weiß, es ist noch nicht gut, aber so ein bisschen umrühren, dass nichts am Boden klebt oder das eine ineinander klebt. Fange ich an mit meiner Soße, nämlich mit ein bisschen Olivenöl und gefriergetrocknete Zwiebel. Dann kann ich schon mal mit dem Fenchel anfangen. Der braucht ja länger als die Wurst zum gar sein. Ich nehme hier zum Rühren wirklich immer den gleichen Löffel. Also es kommt ja alles zusammen nachher in die Pfanne. Tun wir hier nicht klein, nicht zu. Fenchel waren schon ein bisschen hier allein. Dann mache ich da schön so Platz in der Mitte. Das ist nur ein Tick von mir. Muss nicht unbedingt. Wurst rein. Oder das, was einmal Wurst war. Weil ich diese Wursthülle schon entfernt habe, muss ich das gar nicht jetzt noch schneiden. Ich kann das gerade hier in der Pfanne selber machen. Und es darf ruhig ein paar so gröbere Stücke noch bleiben. Ich tue die Wurst schön so zerdrücken, dass ich kleinere Stücke habe, aber nicht zu fein. Ich will nachher so gröbere Teile auch haben, oder? Zum mit dem Penne essen. Aber ein bisschen so auseinander. Lassen wir das hier ein bisschen zum noch mehr Geschmack erzeugen. Schauen wir, was hier passiert. Dann kann ich einmal schon mit dem Wein ablöschen. Warte ich da ein bisschen, genieße, wie es duftet. Gebe ich noch gehackte Tomaten dazu und Stickhauspfeffer. Lass den Deckel nur so halb zu. Probiere das mindestens. Und dann kontrolliere ich meine Pasta. Ich stelle sie ab, dort abtropfen. Sie sind noch sehr al dente. Ich will, dass ich hier in die Soße nachher noch fertig koche. Dann nehme ich ein bisschen vorher schon raus. Das macht hier unsere feine Soße. Dann noch die gehackte Tomate ein bisschen zusammendrücken. Ich weiß, ich sage das sehr oft, aber wenn ich dich wäre, würde ich das dihei kochen. Nur schon, wie es hier riecht, lohnt sich schon. Ich habe vorher gar keinen Hunger gehabt, aber jetzt habe ich gerade. Das ist ganz speziell mit dem Wurst, mit dem Wein, Fenchel zusammen. Ich mache jetzt mein Peterli hier rein. Mit meinem schweren Brett. Siehst du das? Ein bisschen Peterli. Und wir haben schon viel mehr Farbe und Freude. Ich mache jetzt unbedingt die Pasta hier rein und nicht umgekehrt. Nicht zuerst Pasta auf einen Teller und dann Soße drauf. Ich habe die extra sehr al dente, also sehr fest noch gelassen. Weißt du, sie soll hier noch fertig kochen. Und wirklich in die Soße so. Die nimmt gut die Soße auf. Hä? Kriegst du nicht Lust? Komm. Guckt's da? Ich lasse den Deckel zu, nur dass die Soße nicht verdünstet. Das Wasser nicht verdünstet, die Soße soll hier voll in diese Pasta bleiben. So, ich mache auch für dich. Ja? Guck mal das. Ich würde sagen, es ist gut. Ich stelle ab, hole den Stedi. Oder vielleicht riecht er das schon und kommt allein. Und dann probieren wir zusammen. Gell? Wow. Fertig ist es. Mal schauen, ob es funktioniert. Mann, es schmeckt schon wieder. Guck mal, es klappt bei dir. Eigentlich heisst es, mit Speck fängt man Mäuse an. Aber Liebe geht durch den Magen. Absolut. Okay? Absolut. Ist das alles Liebe? Das ist sehr viel Liebe. Sehr, sehr viel Liebe. Probieren wir. Probieren wir. Wahnsinn. Wahnsinn. Also, irgendwann erfinde ich das Schmück-Internet, dann könnt ihr mitschmücken bis dorthin, könnt ihr da unten kommentieren, dann laden wir euch ein, um mal zu probieren. Oder kannst du die heiß selber machen zuerst und schmeckt das auch. Genau. Weil wenn sie da Also kommen, schmeckt dann machen wir das nicht da. das Tun wir Gleiche. jetzt zuerst mal schauen, ob das wirklich fein ist. Ja. Also ich probiere schon mal. Gut? Ich nehme so das Ah, Wurst ist wieder hier, schön. die Pfanne zusammen und Tomaten und alles, was dazu Ich gehe wieder in Ticino, Italia. Gut? Gut. Eine Terrasse. Dein Wein. Hast du unbedingt wollen. Genau. Zum Wohl miteinander. Prost. Zum Wohl. Ist schon mal fein gewesen. Haben wir ein bisschen Rote dazu? Genau, kannst trinken und ich esse. Und ich bedanke mich schon mal. Das ist auch gut. Vielen Dank für das wieder mal dabei sein. Oder das erste Mal vielleicht. Vielen Dank, willkommen. Und die, die das erste Mal dabei sind, die dürfen die Abo-Glocke drücken. Genau, abonnieren, verpasst nichts mehr. Bis nächstes Mal hoffentlich. Sehr gern. Jederzeit. Top, wieder einmal mehr. Ich sage es jedes Mal, ich sage auch jedes Mal das Gleiche, aber versteht ihr, irgendwie gibt es wirklich eine Steigerung von super. Und das ist fantastisch, exorbitant super. Daheim nachkochen, deine Freundin, dein Mann, deine Schwester, deine Schwiegermutter begeistern. Patricia, Bombe. Danke viel, viel mal. Sehr gerne. Bis Habt eine nächstes gute Mal. Zeit. Gute, bis in einer Woche. Tschüss zusammen. Ciao, ciao.